Ich hatte euch in einer der letzten Videos schon einmal gezeigt, dass ich eine neue Extruderschnecke bekommen habe für unsere Filament-Extruderanlage. Und die wollen wir heute einbauen. Grund dafür ist, sie macht ab und zu so komische Geräusche und quietscht bei einer bestimmten Umdrehungsgeschwindigkeit von der Schnecke. Und zwar haben wir dieses Problem nur, wenn wir PETG verarbeiten. Basti ist auch schon da, der macht natürlich die Hauptarbeit. Er macht jetzt hier vorne diesen Ring da, schraubt er ab, da ist die Düsenspitze und dann nehmen wir dieses ganze Paket runter und dahinter sitzt dann die Schnecke, die wir rauskriegen, indem wir dann hier hinten am Getriebe, hier darunter, da sitzt dann ein kleiner Vielkant, da drehen wir, schieben eine Stange rein und dann kommt diese Schnecke vorne raus. Oh, und jetzt, weiter geht nicht. Die geht aber schon schmackiger rein als die alte, oder? Läuft wirklich gut. Ihr hört es im Hintergrund, es quietscht auf jeden Fall nicht, aber wir machen ja auch gerade PLA. Bald wir jetzt das PETG dann wieder auf die Anlage nehmen, werde ich euch auf jeden Fall informieren und wir gucken mal, ob die neue Schnecke dann eventuell auch eine Verbesserung mit sich gebracht hat.